Und guten Morgen, da sind wir wieder. Bei Sonnenschein, seht das? Und die Vögel pfeifen. Ja, pass auf, zur Höhle. Zuletzt war ich ja da hinten, gell? Am Strand. Da war nix los. Oh, der Soundtrack. Der passt ja perfekt, gell? Jetzt gehn mer mal da ummi, ha? In Richtung Canyon. Der Canyon. Er erwartet mich. Seht ihr, da is er. Der staubige Canyon. Das is der Grand Canyon, ha? Man weiß ja nie. Wow. Pass auf, außen rundum. Wie schaut denn so aus? Wow. Mag ich da rein, ha? Nein, da mag ich nicht rein. Was hat denn das Peppels da los, ha? Was is da? Was haben wir da? Völkerwanderung. Diesmal gehen wir weiter fort, gell? Die muss auch mal sein. Hallo Schwein, ich bin's, der Metzger vom Dienst. Pass auf, ich plansch mal da ummi. Da is der Schlamm. Den kann ich da abbauen, wenn ich den brauch. Zum Ziegelbrenner. Und im Canyon gibt's natürlich neue Monster, gell? Die haben wir bisher noch nicht gesehen. Der Canyon Floor. Ein Kaktus. Brauch ich einen Kaktus, ha? Da, was ist das da? Ein Dried Leafy, oh. So mal. Was hat denn das dabei? Oh, das wehrt sich. Scherzvieh, ha? Cactus Flower, na gut. Ja, sag mal, was soll denn das sein, ha? Dust Evil, Gottes Willen. Der bringt mich um. Dr. Dust Evil. Oh, ein ganzes Rudel. Mann, ich werd gleich tot sein. Was haben wir denn da los? Hilfe, Panik. Dr. Dust Evil kommt. Was haben wir? Die sind aber lästig, ha? Ja, warte mal, was ist denn da los? Ja, was ist da? Ein Schissert, ein Gockel. Sag mal, Gockel, wie schaut denn du aus? Geh mal weg da. Schissert, Gizzard. Brauch ich zum Craften. Nemm ma mit. Ja, Buam, mag ich da rein, ha? Eine Höhle im Canyon. Aber ehrlich gesagt, ist mir das noch zu neu, ha? Gehen wir weiter. Schau dir mal. Ein Boss Hog. Gottes Willen. Der Anführer der Wildschweine, ha? Wow, schau das an. Geile Aussichten. Jetzt gehen wir. Wo gehen wir hin? Da schau mal diesen Canyon an. Ja, bist du blöd, ha? Dort wird's wieder grüner. In die Richtung, hä? Das ist übel. Bin fort. Ganz geschwind. Mit dem Wind. Bevor er mich erwischt. Wie schaut denn do aus? Nix, gell? Jetzt brauch ich grad e Höhle. Ja, schon wieder bei den Donnerbaum. Eine Höhle, bitteschön. Jetzt gibt natürlich keine, gell? Jetzt, wo du das mal suchst. Der Rudi Canyon Stone. Jetzt kommt er wieder. So, was ist denn das da oben schon? Ein Berggorilla. Angriff der Berggorillas. Oh, da ist wieder grün. Jetzt hab ich doch viel, geh weg. Ich hab doch nix da. Ich kenn dich gar nicht. Hey, warte mal. Wie schaut denn aus, ist das eine Höhle? Oh, schau, die, ja. Geil, da gehen wir runter. Schwein, geh weg. Meine Höhle. Ich müsst grad weit genug runtergehen, gell? Mein Gott. Kaum bist in der Höhle, kommen die Schweine daher. Aber diesmal geht's besser, gell? Mit dem Obsidian-Schwert. Oh. Warte, ich bin gleich tot. Schnell weg da. Vorsicht, ich häng in der Falle. Gott sei Dank. Moment. Lass ihn brennen, den Hund. Der verdampft schon. Normalerweise. Magnetite, her damit. So, mal schauen wir mal die Sau. Wo spinnt die, ha? Wo hat du das denn, ha? Die närrisch geworden. Moment. Es werde Licht. Was sagt er? Das war's schon. Ja, Scheißdreck. Hat sich gar nicht gelohnt. Schiebung. Da mag ich meine Fackeln zurück, gell? Das war Beschiss. Jetzt hätt ich gemeint, das ist eine große Höhle, gell? Da wo's weit runter geht. Aber war nix. Zu früh gefreut. Der Gockel schon. Jetzt brauch ich besser eine Höhle. Weiß ich schon, ha? Ich muss da noch zweite. Wie schaut denn da rum aus? Ja, scheiße. Das ist auch nicht besser. Das ist ja noch schlimmer, Mann. Pass auf. Aber friss den Salat. Ja gut, kein Glück mit die Höhlen. Gehen wir weiter. Ich mein, wir haben ja Zeit, oder? Interessiert doch nix. Schauen wir mal da hinten. Dann sehen wir zumindest ein bisschen was von der Umgebung, gell? Schau dir die Bäume an. Hinten sind sie rot. Rote Bäume. Verstehe. Eine neue Area. Oh. Kimm ich gar nimmi schön. Eine Schlucht. Ja gut. Hinab in die Schlucht. Geht schon mal, geh. Stage Diving. Hier wieder. Oder schlechte. Zum Moni hau ich die zusammen. Und ich seh eine Höhle. Wenn ich Glück hab. Oh, schau, die. Die könnte vielleicht interessanter sein. Was sagt er? Da brennt da was. Tatsächlich. Eine brennende Sau. Okay, Burm. Wie schaut denn da aus? Ah, ich seh schon, das schaut schon mal schlecht aus. Aber es gibt zumindest Kohle. Bei Kohle, ha? Ich mein, schon dort nicht, oder? Wenn wir schon mal da sind. Ach so. Meine Mining Cell ist kaputt gegangen. Okay, nehmen wir den hier. Der geht ein bissel schneller, gell? Und er produziert mehr. Das ist der Vorteil. Oh Scheiße, da ist auch nichts los, schön. Der nächste Reinfall, ha? Mein Gott. Hilfe, ein Schwein. Ja gut, da war ich schon. Ja gut, Burm. Da werd ich gleich wieder abhauen. Da ist nichts los. Kriegt das 12 Kohle. Moment. Die mag ich zurückkommen. Die Höhle ist der reine Beschiss. Mein Gott. Kein Glück bei den Höhlen, gell? Wo bin ich jetzt? In einem Laubwald. Geil. Ja gut, gehen wir weiter dort. Irgendwann findet man schon, oder? Wow, schau die Bäume. Was ist denn das da hinten, ha? Das Rote? Schau, das ist ein Leafy, ein Rot. Ein Autumn Leafy. Was hat denn das dabei? Autumn Wood Flower, geil. Aber ich such immer noch eine Höhle. Ja, das ist keine, ja. Wobei. Geht da von oben, ja? Na gut, doch nicht. Es hätt ja sein können, gell? Hinauf. Oh, schau das an. Und ich wohn, wo wohn ich eigentlich? Irgendwo da vorn, oder? Glaub ich zumindest. Sehr fix ist so eine Höhle. Ich find aber keine. Zumindest keine vernünftige. Un da kummt noch des Problem mit em Eisen, gell? Des muss ich ach noch finden. Also, bist du blöd, schön. Da, diesen Baum. Wow. Ein Mammutbaum. Ein Glück, dass ich den net abbauen muss. Un der genauso schön. Mammutbäume un e Höhle. Rappe, geh weg. Meine Höhle. Die feige Sau, komm mir um. Wart einmal. Es ist ein bissel finster. Ah, wart einmal. Da geht's ja noch weiter oben. Das soll mir ganz recht sein, gell? Hallo Schweinchen, ich bin's. Bin ach e Sau, aber e bayerische. Was sagt er? Ach so, mein Armschutz. Der beschädigt. Nein, schau her. Das Ende von der Höhle. Scheißdreck. Tja, die wohnt, da hab ich mehr Glück. Schau, da ist nach unten. Nix, gell? Scheiße, bin ich fort. Kohle, die kann ich behalten. Kohle brauch ich keine. Wenn, dann brauch ich Obsidian. Und natürlich Eisen. Mein Gott, ich hab kein Glück. Das Glück hat mich verlassen. So, wie schaut denn da aus? Schaut doch besser aus. Ah. Da kann er ein bissel besser ausschauen. Kohle. Oh. Monstertechnisch schaut schlecht aus. Gottes Willen. Nein. Scheiße, ich werd umgebracht. Ich könnt mal meine Bomben hernehmen, gell? Schwein, geh weg. Miro, geh weg. Moment. Ich friss die Schwammerl zusammen. Damit die weiterkommen. Okay. Wie tief is die? Nein, schau her. Wieder nix. Ja, bist du blöd, ha? Der möcht mich doch verarschen. Möcht net halt. Ja gut, ich kann eigentlich graben, gell? Da geht bestimmt mal irgendwo unten raus. Die Frage is grad, wann. Pass auf, jetzt graben wir. Mir wurscht. Ich mein, ich brauch eh Steine, gell? Mehr Steine und Magnetite. Kohle. Ich grabe. Irgendwo hin, gell? Ich weiß ja nicht, soll ich gradaus nach unten graben? Da stellen sich meistens halt Fälle aus, gell? Wie schaut denn aus? Mit dem Kopf durch die Wand, gell? Jetzt graben wir. Scheißegal. So, man, wird jetzt nix mehr. Do schau her. Do sin mer schon mal bei Siltstone. Und Stalactit, liegt das.